sehe gar keine Aufgabe. Das ist doch. Ja, aber zeig mal hier den Platz. Also die war hier. War die Das ist von so. Wenn wir irgendwas mit 1420 vielleicht von der Klasse, ich weiß gar nicht, was ist das Wort? auch nicht. Ja, super. Ach so, von hier. Gott, vielleicht hast du schon gesagt? Das. Das ist 150. Ja, super. Noch weiter mit Üben? Hier war alles gut. Ja. Gut. Hier kann ich nicht. So, das habe ich mit dem Hefter.